Zombie Apocalypse Capital Now Trom Sequence Bay Delta 8 Bunker Charlie Seoul South Korea Volga Bay 28 May 2021 and Umsar Wazagang MIT Medizination Jaratan Vida of Stoker Al Varan Se Chini Wir Zojan Bart Rupt Zurak and Ketan Zu Ansiran Farzujan Zurak Wir Varan Vida Emelag of Jibotan Commando Posten de Vibe Clean Task Force Etwa eine Mile Sudlaj de Flughafens Al Vier Trucks Routen Niemand Walt Anbedank Zurak The Gesante Flughafen wo von diesen befohlenen Dingen Warsuk Einigen verrückten nordkoreanischen Wissenschaftlern wo es gelangen, den Gesanten Flughafen in ein biogephilliches menschliches Zombie-Experiment zu verwandeln, das zur nächsten Stuff Gefahr hatte, Zombie-Apocalypse. Wo auch immer sie den Testpersonen angeten hatten, hatte sie in Zombies verwandelt, die nach warming Fleisch und Blut hungerte. Aber wer auch immer sie waren und wo auch immer sie getan hatten, Arschuf dies befohlenen Dinge, wir alle erkannten, dass es schwieriger sein war, als wir dachten, das Überleben der Menschheit zu sichern. Einige Tage später gingen wir und dieselbe drei Trupps zurück, dort weiterzumachen, wo wir aufgehört hatten. Der erste Trupp wo ein Soldat zu werden. Aber wir mussten die befohlenen Dinge jeden Preis ausruhen. Der erste Trupp betrat den Eingang, nachdem mehrere Blitzknall hineingeworfen hatte. Die Soldaten trugen Visier, die es ihnen ermöglichten, durch den dichten Rauch zu sehen. All drei Trupps verschwanden im Chaos. HK fahrte ans MIT seine Schrotflinte im Anschläge. Die sechs Sanität folgte, und ich deckte den Rücken ab. HK setzte seinen Cars fort, was bedeutet, dass all drei Trupps weiter in den Flow übergegangen waren. In den ersten 15 Minuten wo es gerauschte, dann brach eine Sau von Kussen aus, zusammen MIT Geschrei und Geschrei. Ein Soldat schrie, standig und floh. Ein paar Sekunden später schrie ein anderer Soldat, foi unterdrücken und MIT Trupp zurückziehen. Eine Soldatin schrie, Medics. The unfathered return trucks schrie, wir brauchen Sanitäter, the fahrende Sanitäter antwortet, auf unserem Weg. HK fahrte, Gefolgt von den sechs Sanitätern, wobei ich die Nachschub bildet. Wir kamen weniger als eine Minute später am Tatort und stellten fest, dass eine Reihe von afflicted things bis zur Decke gestapelt waren, von denen Teile ihre Körper abgerissen waren. Die drei Trupps hatten dies geplagte Dinge vernichtet, aber Jets oder Munitions war für ihre Hauptwaffen Varsity. Sie benutzten ihre Seitenwaffen. Die Seitenwaffe hatte die Kapazität für 27 Runden, und die Soldaten verbrauchten dies Munitionschannel. Andere Soldaten schleppten ihre verletzten Kameraden zu uns herüber. All sechs Sanitäter machten sich unter der Aufsicht von HK und die Arbeit. Die überwiegende Mehrheit der Wunden waren verbrennen durch das Wechselstromler. Wenn es keine Besparung gab, wo es möglich, die Verwundeten zu behandeln. All drei Anfahrer stimmten zu, sich zurückzuziehen, sich neu zu gruppieren und die Trupps MIT Munition zu versorgen. Einige der Soldaten hinkten, andere MIT schwereren Verletzungen waren von ihrem Kameraden getragen. Nachdem der letzte Soldat in den Hammer der Sanität geladen wo, als die Soldaten ihrer Hammer waren, brüllten wir all hinaus und erreichten das Provisorische Gelände in weniger als 5 Minuten. Ein paar Stunden später waren HK und ich im abgeschirmten Bereich im Sanität erzählt. Der Lieutenant Sanität und andere Sanitäter waren damit beschäftigt, die verwundeten Soldaten zu behandeln. Fast all Verletzungen waren verbrennen durch das saure Blut der Betroffenen. Die Soldatenkleidung wurde ausgebrannt. Willi von innen schwer verbrennen auf ihrer. Das saure Blut der gefallenen Dinge hatte auch einige der Waffen der Soldaten verbrannt, da das Blut alles verbrennen oder verflüssigen konnte. Mehrere Tage waren, und die Bigwigs der Task Force hatten uns und die drei anderen Kampftrupps nicht freigelassen, uns wieder der Aufgabe zu suchen, das Krankenhaus von befohlenen Dingen zu sauber. Bisher waren wir noch nicht in die Nähe des Atriums gekommen. Wir befanden uns noch in der Eingangshalle, das eigentliche Atrium wo 500 Meter entfernt.
Keine dafür hatte etwas dergen. Sie schwiegen in der Hoffnung, dass die Bigwigs ihrer Truppen wahrgenommen werden. Neue Waffen waren ausgegeben, Munition ward aufgeführt. Neue Soldaten ersetzten die Schwarwletzten, sodass jede Truppe Wolf Mitglieder hatte. All vier Trupps erhielten bereits Kraftsbefehle. Eins morgens Traffic in der Kaffeepause auf den Anfahr der ersten Trupps, einen Infanteristen der Spezialeinheit aus Manila. Sein Spezialität wurde die Schungelkrieg. Wir haben Cars gesprochen, dachte, ich wäre ein Sanitäter. Ich korrigierte ihn und sagte, ich bin ein Wache für die Sanitätertruppe. Fragte, du kennst Medizin. Ich kenne keine Medizin aus einem Loch in der Wand, sagte ich ihm. Dann fragte ich, was haben wir auf dem Flughafen nicht gesehen? Schluckte einen Bissen hinein und sagte dann, wir sind in Schwierigkeiten, die Dinge sahen uns Menschen als Nahrungsquellen. Und sie hungern. Es geht sehr willig von ihnen dort drin. Ich hab schultermantete Raketen warfe entfordert, aber meine Bit ward abgelehnt. Wir bekamen mehrere zusätzliche Handgranaten zu großzügig, sagte ich. Wie wo es für sie, einen ihrer eigenen Soldaten zu erschießen, atmet was fällt aus. Nachdem einen Moment nachgedacht hatte, sagte schließlich, wenn ich von diesen Geplagte gewiesen war, sollten sie nicht mehr den Kopf abzuschießen. Es ist das menschlichste und auch das richtig. Ganz zu schweigen devon, dass es das mitfühlendste ist, was man tun kann. Wer ihr weigern, sie erschießen zu lassen, wer die Giffolin Soldatin nicht reanimiert wurden. Ich fragte. Auf jeden Fall, sagte sofort. Was ist MIT, dem mitfühlenden Ding und dem richtigen, was zu tun ist, fragte ich. Ich hatte von diesen Dingen gehört, aber ich hatte es nie selbst miterlebt, bis eine meiner Giffolin Soldaten wiederbelebt. Ich war dir nicht den Kopf abschießen, aber ich hatte damit kein Problem. Das ist ein großer Bastard. Wir haben mit Jello. Am Mitternacht war die Mission beendet. Die anderen Trupps hatten schwere Starliten und verlangten Verstärkung. Als wir ankamen, waren wir von panischen Sanitätern und Soldaten begrüßt. Unser 6 Sanitäter sagte sie MIT allem, was sie brauchten. Ein Dutzend Soldaten MIT schweren Brandwunden stoßen. Wir konnten nicht so lange dort bleiben, da die 3 Trupps, denen wir angehalten, hineingegangen waren. Fahrte MIT eine Schrotflinte in der Hand, 6 Sanitäter hinter ihm und ich hinter. Ich war in Pandemoni, als Schießereien ausbrachen, die Soldaten brüllten und brüllten. Das Befohlen Ding schrie entsetzlich, als die Kugeln ihr Kopf durchbohrten. Mehrere Soldaten trugen ihre verwundeten Kameraden zum Ausgang. Blut und Schweiß bedeckten ihr Kopf, Gesicht und Uniformen, während Rauch aus ihren geschmolzenen Waffen aufstieg. Der Lieutenant Sanitäter bastet dem HQ, eine große Anzahl von verletzten MIT Brandwunden. Bitte um Unterstützung. HQ antwortet, abgelehnt. Drücken Sie Worts. Die Genesen in der Nähe der Lieutenant Sanitäters hatten die Nachricht der HQ laut und deutlich gehört. All 6 Sanitäter und die anderen Sanitäter behandelten die Brandwunden, Diagenesen, die noch laufen konnten, machten sich auf den Weg zu den wartenden Hammers. Unsere 3 Trupps schlossen sich den anderen an und fahren MIT dem heftigen Feuerkrieg fort. 5 Minuten später hatten die meisten unserer Soldaten keine Munition mehr. Zombie Apocalypse Kapitel 9 Traum Sequence bei Delta 8 Bunker Charlie, Seoul, South Korea, Folge 28. May 2021. Und unser Wahrsagen MIT Medizinischen Geraten wieder aufs Stocken. All waren sich einig. Wir zogen paar Trupps zurück und kehrten zu unseren Versuchen zurück. Wir waren wieder